Ja, schönen guten Tag, meine Freunde. Ich mache heute für Sie also Hähnchen mit Kichererbsen zusammen. Also die Art ist ein asiatisches Curry. Ja, also ganz Anfang nehme ich jetzt die Öl, so circa 100 Milliliter. Ja, und dann sofort die Hähnchen, die Stücke, wenn die Öl warm ist, dann kann ich rein tun. So, muss die Hähnchenstücke erstmal rein tun. Ja, die Hähnchen ist auch circa 400 Gramm. So, da ungefähr so 2-3 Minuten kann sie umrühren, bis die Farbe ein bisschen ändern. Bitte geben Sie jetzt so 2 Esslöffel der hier Ginger Garlic, also der Knoblauch und Ingwer. Also entweder frisch oder gemahlen, also selber kann sie jetzt erstmal die mit der Grünmaschine mahlen. So kann sie jetzt 2 Esslöffel kann sie jetzt zugeben. So 1-2 Minuten weiter kochen lassen. So nach 2 Minuten geben Sie bitte. Hier habe ich Zwiebel püriert. Ja, die geben Sie jetzt zu. Wenn Sie jetzt normale Zwiebel, da ganz kleine Sachen und das ist auch ist egal. Ja, kann Sie jetzt nochmal jetzt hier weiter ein bisschen rühren. So 2 Minuten, 3 Minuten circa. Ja. Aber die müssen Sie jetzt, also Kochplatte muss ja volle Hitze. So, bitte gucken Sie jetzt hier, kommt die jetzt normale Bubbel, hier die Bläschen so kleine. Dann heißt, dann geben Sie jetzt bitte die Tomaten, so ungefähr 100 Gramm habe ich Tomaten noch püriert. Dann kann sie jetzt 2-3 Minuten noch kochen lassen. Ja, dann gebe ich dann alles Gewürze dann. Ne? Erstmal ein bisschen 2 Minuten, 3 Minuten kochen. So, gucken Sie mal. So, Tomaten ist ein bisschen also gekocht schon. Jetzt die Bubble ist hier ganz überall kommt er durch. Jetzt gebe ich also die Gewürze. Gewürze, 1 Teelöffel habe ich jetzt Chili-Puder habe ich genommen. Salz habe ich 1,5 Teelöffel. Korianderpuder habe ich auch 1,5 Teelöffel. So, Kümmel habe ich auch 1,5 Teelöffel. Ja. Curry habe ich 1 Teelöffel. Ja. Schwarze Pfeffer habe ich halbe Teelöffel. So einmal durchmischen. Ja. Ja, jetzt riecht er sehr gut. Ja, also bitte achten Sie, bis jetzt ist
Die Kochplatte ist immer hoch. Ein bisschen Wasser, bisschen 1, 2 so Esslöffel, mehr nicht. So, weil nicht der die verbrennt der Masala. So, Gewürze muss ja jetzt richtig riecht er. Also so weiter. So, ich habe hier Joghurt. Der Joghurt ist ein bisschen also dick. Ja, da müssen Sie ja ein bisschen so Wasser reintun. So ein bisschen, so verdünnen erstmal. Ja, und dann reintun. So, die Joghurt. So 2 Minuten erstmal ein bisschen, also durch, wie heißt er, so kochen, also erstmal durchrühren und dann gebe ich der Kichererbsen. Ja, das ist gekochte, also die weich, also das ganz weiche Kichererbsen. Ja, so, die müssen Sie reintun dann. So, geben Sie jetzt bitte die Kichererbsen dazu. So, einmal durchrühren hier. So. So. So, nach einer Minute, so kann sie jetzt die Kochplatte ein bisschen kleiner machen. Sagen wir jetzt auf 2 und dann oben zudecken. So, kann sie jetzt zudecken, circa 4-5 Minuten, dann einmal durchrühren und wieder so immer langsam Kochplatte kleiner machen dann. Auf 2, auf 1,5 oder 1, immer so 5 Minuten, 7 Minuten und dann kleiner stellen. So, können Sie jetzt mal gucken, da ist er fast fertig. Kann Sie bitte oben ein bisschen Koriander reintun, also frische Koriander, wenn Sie haben. So. So einmal durchrühren. So, der ist ja fast fertig. Ja. So, dann wünsche ich guten Appetit. Kann Sie jetzt bitte die mit der weißen Reis oder mit Chapati oder türkische Naan, gucken Sie mal. Ja, sehr, sehr gut geworden. So, bitteschön, wenn Sie meine Sender Ihnen gefällt, dann bitte abonnieren Sie kostenlos und kann Sie jetzt in Kommentar schreiben, also gutes Worte. Ja, auf Wiederhören. Danke, bis nächstes Mal.